Miteinander zur neuen Runde Call of Duty Black Ops 3. Ich schneide wieder einmal Kills zusammen, auch es kommen die Kills noch vom letzten Wochenende zusammen von mir, von meiner Sicht erstmal. Und es ist wichtig, dass ihr jetzt in die Kommentare schreibt, was wollt ihr sehen. Es ist Donnerstag. Am Montag von das neue wird der Kanal wie eine Renovierung bekommen, das heißt, es werden andere Videos kommen. Es kommt ein Kanalvideo, in dem werden alle drei Projekte, die Stand sind, kommen. Das sind Montag, Mittwoch, Freitag. Das wird drei Serien, die werden wir alle machen. Und an den übrigen Tagen kann ich euch nicht versprechen, dass Videos kommt, weil jetzt fängt die Schule wieder an. Ich muss lernen, es geht Richtung LAP und VA entgegen und deswegen reduziere ich ein bisschen. Aber ihr müsst schreiben, was ihr gesehen wollt, und von diesen Ideen, was ihr gesehen wollt, mache ich dann den Uploadplan. Falls ich melde mich nicht mehr. Genau, ich melde mich jetzt nicht mehr, weil jetzt kommen ja die Kills. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da und dann schreibt Ideen in die Kommentare, wir sehen uns beim nächsten Mal und ciao zusammen. Und PS, ich kann euch nicht versprechen, dass am Wochenende was kommt. Ich bin recht am Stressen, weil ich im Moment Zeug am Einkaufen bin für YouTube, Sachen für Einkaufen für die Schule, Sachen vorbereiten und jegliches Zeug noch. Dann einfach, damit ihr das wisst. Wir sehen uns also beim nächsten Mal und ciao.